Letzte Mal mit dir gespielt, Vega. Hallo miteinander, wir spielen Rocket League mit Vega, Hallo. Didi und Hi. hat. Früher gekommen. Hä? Ah, es muss noch einer kommen. Heiße Markus. Wenn ihr merkt, ist der Vega wieder back. Wenn ihr merkt, Jo! ist der Hey! Didi wieder immer noch dumm. Tut mir leid. Ja, und jetzt müssen wir Also, schauen. Kann jemand kurz Steffi? Ich hol wieder kurz den Boost. Oh! Und Goal. Okay. Hä, wer ist der Bass? Was? Who the fuck Ja, ist der Bass? jetzt ist es auseinandergenommen, ist das Team auseinandergenommen. Ich bin nur mit dem Vega am Spielen. Ich bin rausgekommen. Hey, ich bin auch bei euch. Alle raus. Weißt du, ist nicht fair. Mit alle so 20 Stunden und dann hätte ich 500. Erst 500. Scheiße. Er ist auch Pro, ey. Musst nur schauen, man, der fliegt überall umeinander. Ja. Gut, los. Turkish Airlines. Ali, Ladevorgang. Du gehst Der Rocca drauf, geht drauf. ich gehe schnell hinter den Bus holen. Ich Rocco warte oder schnell Didi? hinten. Ich bin spät. Oh, Und shit. Goal. Fuck, ey. Machen wir ein anderes Spiel? Harambe. Dicks out Ah. for Haram. #DicksOut for Harambe. Also, ich bin. Ball. Let's Level go. eight. Aber Mann, ihr müsst mehr so Internet. Ja, ich bin Meine auch Seite like, unterwegs. ich kenn's schon, Wir sind aber nicht ich so find's Geeks. witzig. Nicht? Okay, easy. Ich find's auch ein bisschen Ich witzig. find's auch mega scheiße, aber. Come on, Leute, come on! Und Goal. Didi, Didi. Oh shit. Hast du die Moves gesehen? Verteidigen. Ich gehe ins Goal. Der ist ehrlich. Nein, ich bin jetzt Goalie. Ja, wir haben es gesehen. Schau, ich hab's versucht. Ja, Rückwärtssalto von irgendwie 3 Meter. Also wenn wir das schaffen. Ich fliege! Ich kann's nicht. Und Goal. What? Okay. Mach den Ball weg! Ja, zum Glück schauen wir nicht aus meiner Sicht, ey. Es ist ja schlimm. Cloud! Oh! Ah, Ich hab bis Mach jetzt ihn noch wenigstens nicht rein. nichts Ja, Schlaues oh gemacht. Gott, ey. Come on, come on, der kommt schön. Ju! Ju! Oh, der Lag. Der Head hat mir geklaut, die kleine Ratte. Nein. Hey. Kommt alles wieder zurück. Schau, schau, ich bin schon dran. Da kommt der Head und klaut mich wieder ab, ey. Sound. Holy fuck. Wir sind alle am Oh. Boden, nur der hat oben in der Luft. Sorry, ich bin da ein bisschen. Nice. Der geht rein! Der geht rein! Komm jetzt, komm jetzt, komm jetzt! Turbo, Turbo, Turbo. Nein! Oh, zu Come knapp. on, man. Oh, schön. Wer immer das war. Elegant gefallen. Oh, nice! Jetzt! Oh, Komm jetzt. Ah. Fuck! Der hat passt. Das gibt's doch nicht, ey. Gut Goalie gewesen, ey. Oh. Goal jemand. Oh, und tschüss. Nein, ich bin dran gewesen. Wer ist jetzt eigentlich hin, Alex? Ich. Also ja, Der lässt mich nicht mehr es zu ist gehen. halt situationsabhängig. Ah! Ja, nicht alle auf den Ball. Alles gut, alles gut, alles gut. Ah, doch nicht. Hab ich gesagt. Was mache ich, Mann? Ey, so schlecht, Wir Mann. sind echt gerade Tore schlecht, ey. Ja, wann haben wir das Game das letzte Mal gespielt? Ja, mir ist es nur länger. Komm jetzt! Nein, what the fuck? Weit hinten gestanden in der Mitte. Ich habe keine Reaktion mehr. Ich verwirrte. 4 gegen 4 ist auch hure mühsam. Ja, es ist echt hure mühsam. Wow! Ah, komm jetzt. Ich werde noch rumgekickt hier. Dribbling! Oh, schön. Ja. Schön wäre anders, also. Oh mein Gott. Komm, das machen wir nicht. Ja, easy. Ah. Da holen wir es schon noch. Also, morgen. Wenn nicht mal nein, ist es 8-0 oder so gemacht, irgendjemand. Damals, wo wir noch jung sind. Ja, ey. Hätte nicht gegen Rock und Didi, ja, das kann ich mich noch erinnern. Stimmt, Ah, okay. Ja. Stimmt. Das ist ja Dort genug haben wir schlimm gewesen. kassiert, ey. Dort haben wir auch nicht gewusst, dass du 500 Stunden in dem scheiß Game hast. Dann haben die das auch noch nicht gehabt. Ja, dort hast du etwa 400 gehabt. Etwa, ja. Und jetzt eins machen wir noch. Warum Ja. ist denn plötzlich so Kommt Gold? runter, kommt runter. Geben wir den Ball in die Mitte. Hier! Ah. Da, er ist wieder zurück in die Mitte. Ja, er hat gesagt, mit. Ja. Wenn wir gegen andere spielen. Gegen andere, oder? Ja. Die sind nicht so gut gewesen. Früher ist es Bist das du mit dem Dollarzeichen, Didi? Mhm. Sieht wohl übertrieben aus der Karre. Hat er 2 Franken gekostet. Wow. Oh nein, ich hasse das Heftig kenn ich Level. gar nicht. Oh, das Hasse ist, das Level. die haben sogar noch auf Japanisch gezählt, Alter. Das ist geil. Ja. Schon, gar nicht checken. Ja. Ja. Also ich kann es nicht sagen, was es heisst, aber es hat Japanisch stehen. Wahrscheinlich 1, 2, 3. Nein, Los, geh Nein, 3, raus. 2, 1. Oh shit. wenn Der schon. Harry! Ist nicht Japanisch Mega so klein, Ich, ni, irgendetwas so? Ja. San, irgendwie so, ich, nach ni. so etwas Genau. jetzt dort. Ja. Sind Das überall haben wir ja auch mal Japanisch. gesagt im, wie hat das geheißen, wo wir gespielt haben? Alter, Das der kannst du ja Autogame. weiter. Ah, da hat es so eine. Ja. Ja. Das hab ich gar nicht gecheckt. Komm, Ja. komm führen. Was, Didi, hau ab! Ja, sicher, Mann. Hast du keine anderen Probleme? Piss dich. Ade, Boy. Shit, ey. Oh, Der nein. Wichser! Nein, ich hab's genau gesehen. Das ist mies. Das ist böse. Oh, fuck. Das könnte kritisch werden. Kann er drücken. Easy. Hey, nicht schlecht. Oh, sorry. Ja, Oh. easy. Oh. Oh. Ah, gut, Ja, alles, der hat alles easy. Alles easy. Nicht so easy. Oh mein Guck. Gott, der Didi macht da MLG-Moves. Ey, ich bin geflogen, ich bin geflogen! Zuerst mal mit dem Ball getroffen haben. Piss dich. Wie wär's mal, wenn man nicht in mich hinein würdest fahren? Ja, du bist immer in meinem Weg! Du bist doch nur zum Goal zurückgekommen. Siehst du doch. Oh! Der knapp. Ich habe Vorlage gemacht. Nice Pass. Ich weiß gar nicht, was ich gemacht habe. Egal. Siehst du? Ich habe alle Knöpfe gedrückt. Ich habe Nice. schnell ein paar Träger gemacht. Was cool aussieht. Ich habe Freestyler. Nice Dodge. Nice Deutsch. Nice doch. Oh. Der geht Und weg, tschüss. oder? Nein, Der alles Vega gut. hat ihn. Vega hat Ja, Gut, alles. Rocca. Nice. Gut, Vega. Für was bin ich Ich da? kann ihn mir einfach gestoppt oder so, aber easy. Ich mache ein paar Kreisli. Oh. Ja, Oh, nimm shit. den Ball. Ja, kein Stress, der geht nicht rein. Oh. Ich gumpe ein bisschen. Ja, aber alle verarscht. Da kommen wir jetzt. Oh! Gut. Ah, okay. Habe ich gesagt, ich stand dort. Schau, alle sind da. Ja, ich bin drinnen irgendwie. Ah, alle sind nur rumgekickt, hey. Ui, Wow. da habe ich. Vielleicht Didi. Ja, bin ich perfekt geflogen. Ja, jetzt komme ich langsam wieder in das Spiel rein. Ah, shit. Die Map ist noch geil. Wisst ihr was? Ich mache eine Runde auf. Ich fahre jetzt auf die Autöli los, statt. Ja. Wir sind ja eh genug Spieler. Ja, aber. Vor allem der Goalie halt. Ja. Töten. Oh, Oh, Rocca! Der ist jetzt fast versaut, ey. Ja. Aber ich habe ihn gut gerettet, ey. Ja. Sorry, Herr, die wird rumgerammt. Ja, merci, jetzt werde ich auf dir gerammt. Oh! Shit, da ist ein Nein, Ball. nein. That's safe, ey. Oh. Nein. Ah, Sorry, ich bin nicht mehr nachher. Aber easy, wir haben gewonnen, oder? Ja. Ja, wir haben ziemlich sicher. Also wenn sie jetzt noch eins machen, hey. Fertig. Nein, ist noch nicht fertig. Dann. Doch jetzt. Ja, jetzt ist Bam, bam! fertig. Nice, hey. Eins Nice. noch. Mann. Scheiße, voll italienisch. Jumpen, jumpen, jumpen! Oh, look, look, look! Tada! Yes. Oh, Kommt der gerade nochmal. nice.